fühlst du dich an deinem Arbeitsplatz? Glücklich. Ich mag meine Arbeit, ich mag das Umfeld. Ich kann mir derzeit nichts Besseres vorstellen. Müssen wir aber beide wirklich auf Holz klopfen. Da haben wir einen Job, wo wir beide rundum zufrieden sind eigentlich. Ja. Das Arbeitsklima passt, lauter junge Leute, die Arbeit ist auch abwechslungsreich. Wir respektieren uns eigentlich alle gegenseitig und wir halten zusammen, verstehen uns alle. Ich habe keinen Arbeitsplatz aktuell. Wir bewerben einen Sommer lang und dort habe ich, diese Agentur habe ich den Kampf angesagt, sagen wir so, weil ja, ich habe halt, dort waren halt Leute, die halt, sagen wir, ein bisschen einen primitiven Humor hatten. Ich fühle mich geknechtet und unterworfen. Mein Vater ist der Chef, das kann nicht gut gehen. Ich sehe meine Chefin auch früh, wenn ich aufstehe und am Abend, wenn ich ins Bett gehe, auch noch einmal. Scheiß Firma, echt. Aber sonst passt eigentlich alles. Ich bin eigentlich mit einem ziemlich guten Gefühl in den Job gegangen. Ich habe einen Chef gehabt, habe mich gut mit ihm verstanden und dann hat es irgendwie angefangen. Und ich bin allein da gesessen nach der Berufsschule. Der hat mir nicht einmal gesagt, dass er jetzt gekündigt worden ist oder sonst irgendwas. Und da habe ich mich schon oft ziemlich einsam gefühlt, ja. Weil du sitzt da 8 Stunden drinnen und tust nichts. Sitzt da vor dem Computer und denkst eigentlich, was tue ich hier? Ich kann nicht meine Zeit irgendwie anders, in irgendwas anderes investieren. Und das hat mich manchmal zum Durchdrehen gebracht, wirklich jetzt. Am Anfang ist es dann immer schwer, wenn man sich was einfindet, aber dann ist es super. Es ist auch von den Leuten. Gemobbt bin ich nie geworden. Es war einfach ganz, ganz schlimm. Und vor allem auch überhaupt kein Verständnis von der Firma. Jetzt da wirklich. Ich bin froh, dass ich irgendetwas machen kann, dass ich wenigstens die 307 € im Monat bekomme, plus 57 am Tag zum Essen. Aber es ist okay. Arbeit ist für dich vor allem Absolut Selbstverwirklichung. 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 Und verdienst ja Geld damit. Ja. Ohne Geld kann man in unserem System heute ja nicht wirklich überleben. Vor allem nicht so, dass die Ansprüche erfüllt werden. Bei mir spielt Geld eigentlich keine Rolle. Es ist eigentlich hauptsächlich für mich wichtig, dass ich was in meinem Leben tue, was mir Freude bereitet, was mich erfüllt. So gern ich jetzt, sagen wir, freilebende Schriftstellerin wäre, die sich nur, sagen wir, mit den Genüssen des Lebens auseinandersetzt. Das geht halt leider nicht. Und irgendwo bin ich halt dann auch realistisch genug, dass ich sage, ich brauche dann trotzdem Geld zum Leben. Irgendwann habe ich festgestellt, wenn ich das Bauingenieurstudium fertig mache und als Bauingenieur arbeite, dann wäre das für mich vor allem eben die Möglichkeit, Geld zu verdienen. Dann müsste ich aber einfach klar zwischen Freizeit und Arbeit trennen und würde quasi die Arbeit absitzen, um mir die Freizeit zu ermöglichen. Und jetzt als Fotograf kann ich wirklich meine Persönlichkeit in den Job reinbringen, kann auch 24 Stunden am Tag über Fotografie nachdenken. Und somit vermischt sich die Arbeit und die Freizeit einfach. Ich habe halt rasch gemerkt, dass das nichts für mich ist, im Chemielabor stehe oder auf der Schicht drinnen mal dumm hupfen. Und das war jetzt nicht Musik? Darum habe ich jetzt Musik studiert. Ja, Musik ist ja nichts weiter als Selbstverwirklichung, oder? Arbeit ist und war für mich eine Möglichkeit der Selbstentwicklung. Ich will nicht wichtig sein dadurch, dass ich arbeite, sondern ich will einfach glücklich sein dadurch, dass ich arbeite. Du kannst dich schon wirklich selbst verwirklichen. Also ich bin ja eigentlich ein Autofreak, mehr oder weniger. Und ich arbeite den ganzen Tag an Autos. Ja, wenn man das macht, was man will und was einer will, dann würde ich schon sagen, dass Selbstverwirklichung. Und das Geld verdienen ist halt so nebenbei dabei. Ich glaube, ohne Arbeit ging das Da hat man einfach keine Aufgabe. Man braucht ja einen geregelten Tagesablauf, weil sonst hat man ja keinen Sinn mehr im Leben irgendwie, was auch nicht. Durch Geld werde ich nicht glücklich, Geld macht mich nicht glücklich. Für mich ist Arbeit auch eine Möglichkeit der Selbstverwirklichung, was aber, wenn man es genau betrachtet, der volle Luxus ist. Also ich habe das gemerkt, eben im Hotel, in der Gastronomie, niemand arbeitet da zur Selbstverwirklichung. Niemand macht das, weil es so furchtbar Spaß macht, 40 Stunden lang zu kellnern, sondern einfach, weil man halt Geld verdienen muss. Erfüllt dich deine Arbeit gerade? Ja, sie erfüllt mich, aber gleichzeitig nimmt sie mir auch einen großen Teil der
Energie, die es mir gibt, weil es sehr anstrengend und sehr belastend ist. Wir arbeiten Feiertage, Sonntag, Samstag, 6-Tageswoche. Mich erfüllt es total, muss ich sagen, weil ich auch viele verschiedene Dinge mache und die im Gesamten mich erfüllen. Ich muss mir aus verschiedenen Quellen Arbeit suchen, um erfüllt zu sein. Auf jeden Fall würde ich die Nummer 5 geben, wo Ja total steht. Trotz allem hatte ich noch nie so viel Stress wie jetzt. Es geht so. Bin ich total froh, dass ich gerade das mache, was ich mache. Nein, null. Überhaupt nicht. Ja, total, weil ich wirklich meinen Platz auch gefunden habe derzeit und ich das Gefühl habe, dass ich immer noch lernen kann. Also es ist auch kein Stillstand derzeit. Ich stehe in der Früh gerne auf, freue mich auf den Tag, habe super Arbeitskollegen, mit denen, die wo nicht nur alle Arbeitskollegen sind, sondern wirklich einer von den besten Freunden da. Mit denen machen wir auch privat viel, haben eine Gaude miteinander und sind aber trotzdem nachher bei der ganzen Sache aber auch ernst. Würdest du sagen, dass der momentane Job deiner Qualifikation entspricht? Nein, auch nicht. Also, ich kann halt viel mehr als jetzt dadurch. Viel, viel mehr. Und ich freue mich einfach auf eine Firma, die das irgendwann zu schätzen weiß. Ich habe sehr viel und hart dafür gearbeitet, dass ich jetzt endlich das machen kann, was ich gern mache. Und auch in einer Arbeit, wo ich jeden Tag das machen kann, so wie ich es mir immer gewünscht habe. Und von dem her bin ich recht happy. Ja, ich bin eine ausgebildete Elementarpädagogin und ich arbeite als Elementarpädagogin. Ich finde, die Modeschule hat sich bei mir nicht gelohnt in dem Sinn. Ich habe die Matura gemacht und trotzdem finde ich, dass alle Türen trotzdem zu sind. Findest du, dass du deiner Qualifikation entsprechend bezahlt wirst? Naja, das ist halt bei Kreativberufen, glaube ich, nie der Fall oder kaum der Fall, dass das einmal passiert. Als Maler und Anstreicher kriegst du im Durchschnitt schon weniger als alle anderen. Praktika und so weiter, da wird man oft nicht so bezahlt, wie man es sollte. Also jetzt ist noch okay. Ob es dann mit dem Kinderbetreuungsgeld also ist, ja, auf jeden Fall. Österreich unterstützt uns sehr, sehr toll. Ich kenne kein anderes Land, wo so eine tolle finanzielle Unterstützung in der Kinderbetreuung gegeben ist wie in Österreich. Wer wünscht sich nicht viel Geld für wenig Arbeit, ja? Ich würde jetzt sagen ja, wobei die Qualität eines Menschen unbezahlbar ist. Das, was er tut und was sein Talent ist, ich glaube, das kann man gar nicht so messen. Ich werde dadurch bezahlt, dass ich Freude am Job habe. Aber das Entgelt, das stimmt noch nicht ganz, wird hoffentlich noch ein bisschen besser. Also ich konnte mich nicht beschweren, muss ich ehrlich sagen. Ich meine sicher, besser geht's immer. Aber nein, es passt wirklich. Vielleicht später mehr verdienen wäre schon toll, aber jetzt gerade passt's. Ja, ich habe nicht schlecht verdient, aber ja, wäre auch nicht schlecht gewesen, wenn es mehr gewesen wäre. Ja. Ich werde hauptsächlich überbezahlt für das, was ich eigentlich sage. Ich rede jetzt von der Hinsicht, ich habe keinen Lehrabschluss. Ich verdiene besser als wie andere Kollegen in meiner Firma, weil ich halt da schon die Jahre habe. Ich meine, soll mir recht sein, ich beschwere mich nicht. Wie wichtig ist dir deine Arbeit im Moment? Ja, sie ist wichtig, aber sie ist nicht der Mittelpunkt meines Lebens. Ich arbeite nicht, also ich lebe nicht, um zu arbeiten. Meine Arbeit ist mir momentan irrsinnig wichtig, weil es eine nette Beschäftigung ist, ich es gerne mache und auch viel Freizeit dafür drauf geht, muss ich schon sagen. Also ich habe wenig Freizeit und es ist mehr Arbeit als irgendwas anderes. Aber ich finde es nett, weil ich es wirklich gern mache und mir ausgesucht habe. 6, wenn ich in der Arbeit stehe, bin ich bei 120% dabei, außer es ist halt gerade einmal so eine Arbeit, wo ich die 0815 arbeite. For me, the job is too important because I'm living now in the zero level. I'm just want to have my paper and begin with the job and begin a new life. Arbeit ist schon wichtig, weil vor allem ich möchte nicht den ganzen Tag daheim sitzen und nichts tun. Also das wäre für mich das Schlimmste. Aber es kommt eben darauf an, welche Arbeit man hat. Ich werde jetzt studieren und nebenbei arbeiten und ich glaube, das Arbeiten wird mir auch helfen, einfach Struktur in mein Leben zu bringen, dass ich nicht lang schlafe, sondern wirklich früh aufstehe und ja, mein Leben strukturiere auch.
Wie wichtig ist dir deine Arbeit im Moment? Sehr. Wenn wir Geld brauchen zum Überleben. Ganz einfach. Hast du das Gefühl, dass dein Einsatz bei der Arbeit belohnt wird? Belohnt wird? Also ich bin nicht ganz so zufrieden. Also ich würde mir, auch wenn es kritisch ist, mehr Feedback wünschen, weil man dadurch besser wird oder auch wächst oder was lernt. Belohnt wird es dadurch, dass das Feedback, das kommt, einfach, dass die Fotos, die ich mache, einfach viele Leute glücklich machen, dass ich ein recht positives Feedback dafür kriege und dass sich immer wieder neue Türen aufmachen durch den Einsatz, den ich bringe. Meine Firma ist wirklich sehr dahinter. Da gibt es verschiedene Events, sage ich jetzt einmal, Zucker. Da gibt es eigentlich immer was, wo man sich eigentlich recht wohlfühlen kann. Arbeit mit Kindern ist schon sehr erfüllend. Man bekommt sehr viel zurück. Von den Eltern, wie von den Kindern, wie von den Kollegen. Ja. Bei neuen Projekten ja, bei Automatismen, die es bei mir in der Arbeit gibt, das tägliche Brot sind, wird es nicht in dem Sinn belohnt. Die anderen guten Sachen, was du machst, sind dann alltäglich und das ist schade, aber das ist das Leben und das Arbeitsleben halt so, das muss man akzeptieren. Könntest du ohne Job glücklich sein? Nein, mein Job ist mein Hobby. Nein. Nein, ich glaube, das wäre ganz schlimm, weil ein Job ist ja auch etwas, was einen Menschen ausmacht. Ich merke halt, dass mir das total irgendwie gut getan hat, zu arbeiten. Ich glaube, wenn ich keinen Job hätte und einfach nichts zu tun, dann würde ich irgendwann einfach nur noch zu Hause sitzen und hätte viel weniger Antrieb und so. Without job, without anything, believe me, it's not a life anybody wanted. Weil ich dann das Gefühl habe, nichts zu erreichen oder nichts erreicht zu haben, wenn ich ohne Job da stehe und eigentlich nur vom Staat Österreich lebe. Perfekt wäre das. Ich könnte den ganzen Tag das machen, was mir wirklich gefällt. Aber ganz ohne Arbeit an sich glücklich sein, glaube ich, bin ich nicht der Typ dazu, weil ich Beschäftigung brauche. Ansonsten müsste ich sie mir von irgendwo anders suchen. Musik machen oder fotografieren oder einfach nur das Leben zu genießen. Geht halt nicht. Wenn ich viel Geld habe und dann schon. Nee, da drehe ich durch. Ich brauche immer was. Immer was zum Tor. Also genauso wie du suchst da immer was. Immer. Ja, ich auch. Immer. Und wenn es gar nichts gibt, dann bohne ich halt den Boden. Eine Beschäftigung braucht es. Geld braucht es auch. Insofern, ohne Job glücklich geht nicht. Es braucht eine Arbeit. Ohne Arbeit bin ich ein Nervenpinkerl. Man merkt, wenn man mal Urlaub hat, eine Woche, dass man schon nicht mehr weiß, was man da sollte. Bin ich schon fast 2 Monate arbeitslos. Ich bin echt froh, wenn ich endlich wieder einen Job habe.